Ja, hallo Leute und willkommen zum Part 9 von meinem Let's Play Civilizations 5. Ja, was haben wir gemacht im letzten Part? Ich weiß es gar nicht mehr so genau. Ah ja, stimmt, wir haben da ein Barbarenlager entdeckt und das werden wir jetzt eigentlich auslöschen, aber die Schützen kommen nicht dahin. Ja, dann gehen halt das Speer mal dahin. Ihr seid fertig mit dem Weideland. Ihr geht mal da Pelz holen. Dann habe ich gesehen, gerade da oben, ja, die Späher laufen gerade da in eine Falle. Nicht gut. Ja, ich könnte das eigentlich reparieren, nächste Runde. Ja. Ah, das Fischerboot ist da gut, super. Wir haben plus 20 Gold wieder gesehen. Wir haben ein bisschen Zufriedenheit, nämlich 3. Da, was bauen wir in Cusco? Bauen wir einen Tempel. Da bauen wir einen Arbeiter. Da bauen wir einen Hafen. Was bauen wir denn da unten? Da unten bauen wir eine Kaserne. Und da in dieser komischen Stadt, die ich nicht aussprechen kann, wird eine Triere produziert. Ja, da oben haben wir schon eine produziert, die da ein bisschen erkundet. Also eine riesige Insel voll Barbaren. Ja, wieso nicht? Mit Ruinen. Ruinen! Da haben wir noch einen Kollegen. Der das da immer war, ist wahrscheinlich der Nebukadnezar. Der einzige, den wir schon entdeckt haben. Und gerade ist ein Barbarenschiff gespawnt. Ja. Warum auch nicht, oder? Wenn sonst nichts Blöderes zu tun. Wir haben nur noch plus 17 Gold, wieso auch immer. Da können wir nichts bauen. Nichts. 2 Kasernen brauchen wir noch. Ich glaube, ich baue das Katapult. Für unsere zukünftigen Belagerungen. Und ihr könnt das eigentlich da ein bisschen umgehen. So. Ja, nächste Runde. Ja, ein anderes Land hat auch Lust gehabt auf die Sixtinische Kapelle. Oder hat Lust gehabt. Ich kann sie ja eigentlich nicht wollen bauen. Von dem her, ja. Ich kann das leider nicht angreifen. Nein. Ich kann nicht da hingehen und mit denen. Ja, da hin. So. Die Bautruppe ist fertig. Ja. Dann glaube ich, tun wir da mal den Wald abholzen. Und dann mal einen Bauernhof dort hinbauen. Damit wir ein bisschen mehr Nahrung bekommen, dass die Stadt ein bisschen schneller wächst und wir noch ein bisschen mehr Gold bekommen. Da die Triere erkunden. Ja, von 20 Gold sind wir jetzt auf plus 11, weil wir recht viele Leute bauen haben. Dann was baust du? Ich glaube mal am Markt. Wir brauchen ein bisschen mehr Gold. Und du baust auch einen Markt. Nächste Runde. Ah, wo wir haben das Katapult gebaut und wir haben noch plus 4 Gold. Okay. Ich glaube, wir müssen langsam aufhören, Einheiten bauen. Was mache ich mit dem Katapult? Ich glaube, ich gehe auch da runter. Bogenschützen. Ich könnte eigentlich schiessen, aber ich muss mal da runter. Der Speer. So, und jetzt. Du kannst jetzt. Du mir nicht im Ernst sagen, dass du nicht kannst da runter. Verschaffen. Bautrupp. Machst du im Moment nichts. Und du, Kollege, eigentlich würde ich gerne, dass du dich verschanzt. Hätte ich eigentlich gern. Einheit wecken. Nein. Ah, wir können nichts machen. Ich wollte eigentlich da für ein bisschen für Wohlstand sorgen. So. Da, ja, Wohlstand. Ich komme ein bisschen mehr Gold über. Und du verschanzen. So, jetzt haben wir es ja. Nächste Runde. Ja, wir haben die Ritterlichkeit entdeckt. Jetzt können wir Ritter bauen, Burgen. Burg Himai, die schon gebaut worden ist, und ermöglicht Verteidigungsbündnis. Ja, eben, da steht es nicht mehr an. Dann würde ich eigentlich gerne mit der Armbrustschützen da die blöden Pikenier mal vernichten. Die nicht so gut klappen. Bedeutende Niederlage? Nein, nicht so gescheit. Ich könnte auch nicht so viel machen im Moment. Was bauen wir denn? Ich glaube, der Maschinenbau. Egal, wenn alle anderen uns das andere empfehlen. Ist mir ziemlich egal. Da bauen wir Terrassenfelder. Das ist eben das Spezialgebäude von den Inkas. Wo wir sind, ja. Damit geht es zu unserem Schiff da oben. Ja, super, super. Unserem anderen Schiff, das fährt da ein bisschen lang. Ich weiß auch nicht, wieso. Es müsste eigentlich ein bisschen mehr da durchfahren, damit wir mal etwas anderes entdecken. Ah, genau, und noch etwas. Also, ich habe jetzt... Ja, ich nehme wahrscheinlich bis Part 10. Eben, habe ich jetzt... Ja, oder nehme ich vorne herein auf, bevor ich das Let's Play auf YouTube hochlade. Also die ersten 10 Parts, die ihr werdet sehen, die habe ich nicht am Stück, aber innerhalb von etwa 3-4 Tagen aufgenommen. Und ich werde ja wahrscheinlich so dann 7 Tage, ja, Erfolg pro Tag an mich hochladen. Also dann wäre es 10 Tage, sorry. Ich bin ein bisschen verpeilt im Moment. Und ab Part 10 müsste dann ja schon der erste und der zweite draussen sein. Ja, dann könnt ihr mir eben auch in den Kommentaren schreiben, was ich anders machen sollte oder was ihr gerne anders habt. Ob ich dann darauf eingehe, ist etwas anderes. Das muss mir auch noch passen. Aber ja, dann könnt ihr ein bisschen sagen, was ich verändern sollte, was ich fehlgebaut habe, was man vielleicht noch ändern dann später. Ja, ich tue dann nicht den vorgehenden Spielstand nochmal laden, aber ja, ihr wisst, wie ich es meine. Glaube ich auf jeden Fall. So, Angriff. Stirb. Und Pet-Situation. Ja, ich schaffe nicht mal den einen da. Nein, das ist mir zu heiß. Katapult an. Du hast auch die Füchse gemacht. Pelz. Steine. Was könnte man denn da machen? Das Gold. Das Produktion. Ich wollte ein bisschen mehr Gold haben eigentlich. Die bauen immer noch die Straße, habe ich das Gefühl. Ja, nächste Runde. Schiff, hör auf stressen. Du bist schwach für mich. Ich gebe mich nicht mit dir ab. So. Lager. Tschüss. Ja, ich habe 16 Gold bekommen und keine Barbaren mehr. Bye bye. Verteidigen. Ich möchte eigentlich noch gerne das Geländefeld kaufen da. So eins und... Ah. Gehört das echt zu Cusco? Kann das sein? Nein. Das hat schon alle Felder. Was ich kann bewirtschaften.